Rescue Data and Repair. My name is Ben. Hello and welcome to the next video. So if you want to mail in your repair or data recovery easily, just use our website rescue-repair.com and click on Create Order. Hallo, mein Name ist Ben von Rescue und Blieskastel. Wir sitzen in den Lohgärten 24 in 66440 Blieskastel im Saarland. Ihr könnt gern während unserer Öffnungszeiten reinschauen, Montag bis Freitag 10 bis 17 Uhr, Samstag 10 bis 14 Uhr. Oder ihr könnt unsere Webseite nutzen, rescue-repair.com und dort auf Auftrag erfassen klicken, um eure Reparatur oder Datenrettung ganz einfach zu uns einzusenden. Und heute machen wir zusammen eine Reparatur an einem iPhone 12 Mini. Ich habe das bereits geöffnet mit dem Apple-Tool, also mit der Apple-Vorrichtung zum Öffnen. Und habe auch schon die Komponenten rundum ausgebaut, damit wir das Board möglichst schnell draußen haben. Die Problematik ist, dass wir, wenn wir ein Update versuchen, bei 19% in Abbruch bekommen mit dem Fehler -2. So today we have an iPhone 12 Mini, which came in because it just it was at boot loop, it was boot looping and it doesn't want it to boot anymore at all. Data are important, and if the customer tried an update, he got error -2 on 19%. I checked that and I got exactly the same. So I just did a quick shot for you here. So that's the error and we want to fix that now. Just to the on hands. So like this. Okay. This is the iPhone 12 Mini. We opened it by using the Apple tool for that, and now we just have to disconnect the screen and disconnect the front flags. Okay, so these are the only two flex cables on the iPhone 12 Mini if you take out the screen. Then we need to take out the camera, the Face ID assembly, and all the flex cables need to be disconnected. Ja, also wir müssen jetzt einmal alle Flex-Kabel im Endeffekt hier disconnecten. Was ich schon ausgebaut habe, ist die Face ID Assembly, also mit der Infrarotkamera und dem Dot-Projektor und der Frontkamera und die Hauptkamera inklusive diesem Abdeckblech, damit man die Platine rausbekommt. Ja? So. We have a sandwich board on the iPhone 12 Mini. Also wir haben ein Sandwich Board am iPhone 12 Mini. Das ist ein Board, das besteht aus zwei Bordhälften, ja? Einmal einer oberen Bordhälfte und einer unteren Bordhälfte, verbunden durch einen Mittelrahmen. Und dazwischen sind ganz, ganz viele kleine Lötpunkte, die eine Kommunikation zwischen der oberen Bordhälfte und der unteren Bordhälfte ermöglichen. Ja? Häufig ist hier, oder wer kennt es aus der Vergangenheit an Sandwichboards, häufig ist es so, dass Lötverbindungen brechen und dann zum Beispiel solche Fehler auftreten. So, we got two board halves starting at the iPhone X. This is 12 Mini. It has a top layer board and a bottom layer board, and between the boards is a middle frame. And there are a lot of solder points, and the board halves communicate together by these solder points. Yes. And if something is disconnected or we got cold solder and broken solder connection, it could cause errors like this. So the first thing I want to try is just give it a reflow and see if it works normally again then, okay? Also das, was man als erstes immer mal probiert, ja, ist dem ganzen Ding mal einen Reflow zu geben, sprich das Lot zwischen den Bordhälften einmal zu erhitzen, damit sich das verflüssigt und sich wieder setzt, ja? Und verbindet miteinander. So, that's the first thing we want to do, is just having a look if these board halves are disconnected. Okay, fixed the board and just wait a second or some seconds. I just activated the preheater and we need to wait until the solder melts. Also wir müssen jetzt warten, bis das Lot zwischen den Bordhälften flüssig wird oder zumindest mal der Top-Layer dann gelöst werden kann vom Mittelrahmen. Also ich sehe bei diesem Fehlerbild zwei Möglichkeiten. Entweder eine NAND-Problematik, ja, oder ein Verbindungsproblem zwischen den Layern. Wir haben ab dem iPhone 12 die Underlying Data, sprich die
Systempartition im Endeffekt mit der Wi-Fi und Bluetooth MAC-Adresse und der Seriennummer haben wir direkt integriert in der CPU, nicht mehr im NAND hinterlegt. Ist ein großer Vorteil, wenn der NAND-Speicher komplett kaputt ist, können wir den einfach ersetzen. Ja? So, starting at the iPhone 12, we have the underlying data not stored in the NAND, we have it in the CPU, so we have a big advantage. If the NAND is broken, we can just replace and flash the device. So I just help with a little bit of hot air. So now we see if we can lift up. Und jetzt schauen wir, ob wir das abheben können. Und das können wir. And yes, we can. So we just have disconnected the top layer from the bottom layer. Okay? So, and it looks like this. So, let's have a look if we got some broken pads or things like that. This looks pretty good. We have no ripped pads as far. Okay, we have no ripped pads. That's pretty okay. Also wir haben keine rausgerissenen Pads zwischen den Bordhälften. Also nichts, was jetzt auf einen Sturz oder auf eine Gewalteinwirkung hindeuten würde. Ich würde als allererstes jetzt mal probieren, die Bordhälften nochmal zusammenzulöten und dann eine Aktualisierung zu probieren. Ja, wenn das soweit passt, dann ist das gut. Wenn das nicht funktioniert, dann gehe ich von einer NAND-Problematik aus. So, at first I just want to try to resolder the board halves back together. If that works and we can update the device, it's fine. Customer has data and a working phone. And if this works not, I probably think we have a NAND problem and then we have to replace the NAND. So let's see what we have. Have to get it down like that. Also wir haben die Bordhälften müssen wir korrekt aufeinander legen, damit das passt und dann können wir ein bisschen mit Heißluft helfen. Then we just can help by use a little bit of hot air. Come on, iPhone 12 Mini. Ich danke dir. Schönes Wochenende. So we go on like that. And just resolder the board halves back together. Also als allererstes werden wir jetzt die Bordhälften wieder miteinander verlöten. Hätte ich da jetzt gesehen, dass irgendwelche Pads rausgerissen gewesen wären, hätte ich die rekonstruiert. So if I had seen some ripped pads, I just had reconstructed them, just repaired them, just jumped them. Okay, this looks pretty good, I think. Now we just use some weight. Some weight to get the board halves back together. Also, wir haben ab Werk zwischen den Bordhälften haben wir an manchen Punkten sogenannte Spacer eingebaut. Das sind Abstandhalter. Die sorgen dafür, dass in der Produktion, wenn das Ding im Ofen erhitzt wird und zusammengepresst wird, sich keine Lötpunkte miteinander verbinden können. Die haben wir hier natürlich auch noch drin. Deshalb haben wir den Vorteil, dass wir jetzt ganz einfach ein Gewicht auflegen können und somit dafür sorgen können, dass wir durch etwas Druck
von oben die Bordhälften wieder sauber miteinander verbinden können. So we just have to use a little pressure. To connect the board halves back together. And that's a rhyme, baby. Das reimt sich sogar. Okay, das sieht gut aus. Now we just turn off the preheater and wait a short time. Ja, jetzt schalten wir den Preheater aus, also die Unterhitze aus, und warten eine kurze Zeit. Ja? So, wir sorgen jetzt quasi dafür, dass wir die Bordhälften wieder sauber miteinander verbinden. Und wenn da ein Konnektierungsproblem zwischen den Bordhälften, dann ist das erledigt und wir können jetzt das Gerät wieder ganz normal aktualisieren. Vorher hatten wir bei 19% die Problematik, dass die Aktualisierung gescheitert ist, ja, der NAND nicht beschrieben werden konnte und dementsprechend das Gerät ganz einfach geloopt hat. Ja. So before we had the problem that on 19% on 3U tools we couldn't update the device. It was stucking at 19% and then error -2 and we couldn't update the device. So no path to data and no working phone. So we just wait a short time. So, okay. Looks pretty good, I think. Ja, das sieht, denke ich, ganz gut aus. Okay, wir reinigen einmal. We just clean it around one time. Like this. And I want to take a photo with the board in my hand, baby. Looks good. Now we need to, hey! That's my son. My biggest son. Papi, Ja? die Mama guckt gerade, ob heute Kampfsport ist oder nicht. Okay. Ah ja, ich mache jetzt hier das fertig, ne? So, this was my biggest son. He's going to fight. So, let's go. We just have a look if that wants to work again, baby. Yes, yes, yo. So, just getting the board into the right position. Getting the connectors out of the way and just connect them FPCs like that, okay? So this looks good. Now we connect the screen. And we connect the front flags. We don't need the rest. We just want to do a quick test. Now it's about getting the phone into the recovery mode, okay? Volume up, volume down, and hitting the power button constantly. Okay, the battery is empty. The battery is empty. So it shows charging. Do you see that? You don't see, but wait, short time. Now, do you see that? Why you can't see it in the video? I don't know why, but it charges. I take a picture for you. So here you can see it charges. Okay, so wait a short time. And then we just get it into the right mode. We charge at 1.6 amps, so that's pretty okay. And then we just connect to the PC and try if we can update the device. And we are already done with the iPhone 12 mini.
still only the charging logo. I think it's perhaps frame rate. I don't know why you can't see it here. Okay. Hey, come on, like this here. Okay, still charging, still charging. Warum sieht man das Ladesymbol nicht auf dem Bildschirm, Andi? Kann das irgendwas mit der Framerate zu tun haben, oder? Because I really see it here. So, if I hit the button, I see directly that it charged. Hier, guck mal. Siehst du, Ladesymbol? Sieht man nicht. Doch, ein bisschen. Sieht man's? Ja, das ist der rote Balken. Ein wenig. Ah, yeah, okay, okay. You see it almost not. So we wait a short time until we have some power on the battery. Or do we already have something for? Yes, I think we have something for the iPhone 12 or not. Let me have a look here. No, 11 Pro Max. But what about this one? Ah, okay. Here we are. We see an Apple. That's pretty cool. And we are directly at the recovery mode. So now it's starting 3U tools. Yes. And go flash. Retain user data. That's pretty important for us here. And extracting firmware. So let's go. So, also, die Batterie war sehr leer. Ja, jetzt ein bisschen geladen. Sind jetzt hier im Recovery Mode und probieren jetzt das Gerät einmal zu aktualisieren und schauen, inwiefern das denn dann funktioniert. Ne, ich gehe davon aus, dass das problemlos durchläuft, hoffentlich, und anders müssen wir uns an den Nennspeicher ranmachen, weil das sind bei diesem Fehlerbild die einzigen zwei Optionen, die ich sehe, die das Fehlerbild so verursachen könnten. Okay? So, also. Jetzt sollten wir dann auch gleich irgendeine Reaktion bekommen. Es sei denn, der Akku ist jetzt wirklich schon wieder so leer, als dass das noch nicht mal ausreicht, um jetzt hier weiterzukommen. Sending RAM disk. Oh, okay. I often saw that on the iPhone 12, 12 mini, 12 Pro. It does the restore, but it doesn't show anything on the screen. I think it's a glitch. Here you can see 19%, and this was something which wasn't working before, because we are at 20 now, okay? So, let's see what 3U does. Oh, checking file system, okay? Next one, here. See? Checking file system. So, checking logs, unmounting file system, and let's go. Also, ich habe das schon häufiger gesehen an der 12er Serie generell. Andi hat es, glaube ich, letzte Woche auch gehabt an einem 12 Pro, dass der einfach, oder an einem 12 Pro Max sogar, dass der einfach während der Aktualisierung oder während dem Update oder während der Wiederherstellung einfach nichts anzeigt auf dem Bildschirm. Ja? So, dann läuft er komplett durch und hinterher geht er ganz normal an und dann funktioniert das Ding. Ja? Hast du auch gehabt, ne? Ja. 12 Pro Max, okay. So. Andy had the same issue that nothing was showed on the screen, but it worked fine. And like you see, 21. So I think that the problem was, that the issue was
disconnected solder joints between the board halves, and yeah, I think the problems are getting bigger and bigger because the boards are getting bigger and bigger, and if the boards are getting bigger, the possibility for ball break goes up. So it's good for us, for the ones who repair that, but it's bad for the customer. Also ich denke, dass dadurch, dass die Sandwich Boards jetzt auch noch größer werden, ja, also vorher das XR Sandwich Board, ja, hier haben wir jetzt zum Beispiel mal so einen Top Layer ohne eine CPU, ja, das war ja noch relativ klein. Wenn wir das jetzt mal vergleichen mit dem Logic Board hier, ja, das hier ist ja viel größer. So, das heißt, es hat viel mehr Fläche und auch viel mehr Angriffspunkte für Verbindungen und damit viel mehr Möglichkeiten für einen Lötpunktbruch, ja, für einen Ballbreak zwischen den Bordhälften. Ja. So, und von daher steigt damit natürlich auch die Gefahr exorbitant, dass zwischen den Bordhälften Lötverbindungen brechen und es dann zu solchen Fehlerbildern kommt. So, what I said in German is that the boards are getting bigger and bigger, and because the boards are getting bigger and bigger and they are sandwiched, here if you compare to an iPhone X board, which was pretty small in comparison to the iPhone 12 mini board here, so the fear for getting a ball break on the bigger board is much more than the fear for a ball break on a small board like the iPhone X. Okay, so 30% writing file system, 31. So you see it works. Also wir sind jetzt hier schon bei 31%. Das heißt, das ganze Ding sollte eigentlich durchlaufen. Wir haben jetzt hier wieder typisch bei den heutigen Reparaturen mehr Zeit für das Warten auf eine Aktualisierung als für die Reparatur selber. So we need more time, more waiting time for updating the device as for the repair itself, like it's often. But we just wait. I just want to tell you something about our website. So our website is completely international now, full English language support. So you can easily set up your repair or data recovery on just going to our website, rescue-repair.com, and click on Create Order. The only thing from outside Germany which is different to Germany, you have to pay for shipping by your own. So you have to create your own shipping label, get it onto the package and send it out. If you are located in Germany, shipping is free. Also, wir haben für unsere Internetseite inzwischen eine komplett englische Übersetzung. Das heißt, ihr könnt oben ganz einfach den Sprachumschalter, die Sprachumschaltung nutzen und könnt dann auf Englisch gehen. Und wenn ihr aus dem Ausland kommt oder englischsprachig seid, könnt ihr von dort aus auch ganz einfach eure Reparatur aufsetzen. Mit dem einzigen Unterschied, dass in Deutschland das Sendungslabel kostenfrei zur Verfügung gestellt wird und aus dem Ausland müsst ihr selber frankieren. Okay? So, 39%, 40, 45, 40, oh, now 50 and it goes up, bam, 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 60% Writing File System. Ja, wir sind jetzt bei 60%, das ist jetzt hier schön schnell geworden. Ja? Das heißt, ich denke, wir sollten dann gleich wieder ein funktionales Gerät haben. Checking file system, and I didn't drink any alcohol for 3 weeks now, and I think today I just drink a beer. Also ich habe jetzt 3 Wochen lang nichts getrunken. Ich glaube, ich trinke heute einfach mal ein Bierchen am Freitagnachmittag. 80% flashing firmware. Updating Stockholm. Also wir sind jetzt schon bei 80%, ja. NFC-Kreis wird geupdatet und dann sollten wir gleich durch sein damit. Sending Baseband Data. Jetzt wird das Baseband nochmal mit reingenommen und dann sollten wir gleich durch sein mit dem Ding. Dann kann ich mich nämlich auch gleich den ganzen Einsendungen von heute noch widmen und kann da schon mal Kostenvoranschläge fertig machen. So, 80%. Sending firmware update, 91%. And yeah, okay, jetzt sind wir hier schon bei 91%. Ja. Und wie gesagt, dann
ist das Ding gleich gegessen. Ja. Updating Savage. Und dann freue ich mich gleich auf einen Apfel auf dem Bildschirm und ein wiederbootendes iPhone 12 Mini, das man dann dem Besitzer voll funktionsfähig rausgeben kann. I'm just happy to see that that my diagnosis was right from the first point. So I thought can be NAND, but on this big board probably solder board break between the board halves, and yeah, it was that. So it's just like getting this update done. Congratulations, retain data flash completed. Na, also hier. Wir haben erfolgreich das Ganze beendet und jetzt fährt das Gerät hoch. Ja, ich trenne das jetzt aber und verbinde das schnell mit dem Ladegerät. Haben wir ein bisschen mehr Power dran, damit es nicht gleich ausgeht. Und ich kippe einmal den Bildschirm. Jawohl. And here we are again. iPhone 12 Mini repair, just disconnected points between the board halves, and you see we got all the important data on this phone, and the phone is working again, and we have a happy customer more. So I hope you liked the video. If yes, give me a thumbs up, subscribe the channel, share the content, and help to get bigger and bigger. By the way, you could support us by just buying an ICC Pro on iccpro.de, unionrepair.com, mobilecentrix.com, or any other reseller. I would be very happy to see you on FixDesk. It's an all-in-one repair management software, including POS and billing, TSE conformity. And I would be very happy to see you at our Facebook group, Smartphone Repair Group Germany, but please answer the questions, otherwise we can't accept you. Also ich danke euch vielmals fürs Zuschauen. Wie ihr gesehen habt, war meine Diagnose vom ersten Punkt an richtig. Gebrochene Lötverbindungen zwischen den Bordhälften, ganz einfach gelöst durch Trennen und nochmal neu verlöten, etwas Gewicht aufbringen, und wir haben wieder ein funktionales Gerät mit allen wichtigen Daten. Das ist sehr wichtig für den Kunden gewesen. Ja, und ja, damit sind wir auch durch. Es würde mich freuen, wenn ihr den Kanal abonnieren würdet, mir einen Daumen nach oben geben würdet, kommentieren würdet. Teilt das, damit das Ganze größer werden kann. Wenn ihr uns unterstützen wollt, dann kauft gerne einen ICC Pro auf iccpro.de, bei Mobilecentrix oder Union Repair. Registriert euch für FixDesk. Das ist eine All-in-One Repair Management Software mit inkludierter Kasse, TSE-konform, super geil, und ich freue mich sehr, euch in unserer Facebook-Gruppe zu sehen, Smartphone Repair Group Germany. Einfach registrieren und die Fragen beantworten. Ich bin raus, wünsche euch ein schönes Wochenende. Wir sehen uns nächste Woche. Euer Ben.